Bloß Elektrizität haben. Okay. Okay. Ja. Hä? Ich hab gar keinen Sniper. Ich hab keinen Sniper. Ernsthaft jetzt? Ja, gar. Also es sind schon da ein paar, aber die kann ich nicht näher zur Zeit verwechseln. Und die, die da sollten sein, die sind irgendwie nicht da gerade. Ja, wohl geil, ey. Du hast eine normale Knarre. Nein, ja gar nicht. Nur eine Rauchbombe habe ich. Ja, Doch. Oh. Nur Rauchbombe gerade. Mein Streichkreis da ist leer. Keine grosse Auswahl. Soll ich sagen, mal durchlaufen? Ja, pff. Also eigentlich stehen sie wieder respawnen. Jetzt habe ich einen. Ihr sollt echt durchsäckeln, jetzt kommen wir wieder da her. Ey. Scheiße. Oh, shit. Boom! Ja, ich wäre noch schön, ich bin gestanden, das Flämmchen ist eigentlich genau bei mir im Metro. Ich konnte weiterlaufen und ich dachte, nein, ich kehre um und dann hat es schon geklopft. Das vibriert du. Ja, wow. Was? Steht dort hinterst hinter von der Plattform, wenn ich mich wieder umkehre, kehre wieder runterfallen. Das ist dumm. Hast du einen Sniper? Jo. Ha! Oh! Oh, du. Wow! Hey, das war noch verdammt knapp gewesen im Fall. Sparta! Ja! Ah! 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 Mann, ey, es ist immer das Gleiche. Da brauchst du ja nicht Es ist immer das Gleiche, Mann. Ja, weil dir einfach am wenigsten Chance hast, um durchzukommen. Nein! Ach, so gut. Maul! Run, bitch! Ja, wo bist du noch? Sehe ich gar nicht, ah, dort. Ich weiß, aber hinter der This is Sparta! Shit. Oh! Hast du es gesehen? Ja, der hat die rechts erwischt. Ja, ich ist voll verhängt, dass dort noch etwas kommt. Oh. A little bit shaky. Und wieder da. Oh, der Sieg! Oh, der Sieg! Der rappt er einfach zurück. Nein! Ja. Wie du wieder über Dinge gestöchelt bist, ey. Gott, ey, du bist so. Ich hab's noch nie geschafft, Mann. Noch nie. Was? Ja, da. Ich bin nie zum Panzer gekommen, aber wo mich nicht abgeschossen hast, ich hab's nicht geschafft. Doch, ich habe es eigentlich geschafft. Da bin ich einfach ein bisschen ein Tollpatsch, du, ne? Ah, ich hab's gehört, dass du geschossen hast. Ha! Boah! Voll mit dem Gesicht aufgeschlagen, ey. Wow! Nein! Wow! Ich wär fast runtergefallen, Mann. Ah! Der ist immer so hure knapp, irgendwie, aber er trifft dich nie. Der verhängt fast. No! Ich muss immer noch reinschiessen, die Scheisse explodiert. Weißt du, was geil war? Du hast ins Fass geschossen und komischerweise hat es genau in meine Richtung gebrannt. Also, das geht erstens ja gar nicht, oder? Ey, das ist ja das, was ich das letzte Mal schon gesagt habe, das ist hure unlogisch. Und dann nachher so bin ich rein, weißt du, das war vor mir gewesen und ich bin einfach weitergelaufen und dann nachher, ich hätte können warten, bis die Flasche runtergefallen wäre, weil nachher ist sie runtergerollt, aber ich hab's nicht gecheckt. Wie bist du so noch gestorben? Aufstark am Boden. Also bist du auch über die komische Flasche eingestürzt? Nein, also ich hab brennt. Er ist einfach umgekehrt und ist abgelutscht. Aha. Wow. Darum trappt ich, ne? Oh, Der ist immer so verdammt knapp. Den kann man eigentlich gar nicht treffen, der, Ja, der da ist. Ausser der schlägt so komisch über. Ah, ist ein Suspect. Hey, brenn mal. Du bleibst einfach dort stehen. Was hast du jetzt so gemacht? Ja, bin ich gelaufen. Oh, schau, jetzt geht er da durch, weil jetzt geht er da durch, hey, jetzt geht er da durch, jetzt geht er da durch, jetzt kommt das Ding runter. Oh, ich bin. Ah! Ah! Shit. Wow, jetzt bin ich fast runtergefallen. Wow, jetzt bin ich fast verwünscht, ne? Ah! Oh nein! Nein, es muss ich schon wieder säckeln. Bist Da mit Laufen. Oh, der liegt mir nicht runter. Das verjagt es nicht. Eben. Aber. Ja. Ah, der hat mich getroffen, das mal. Nur ganz minim bin ich da. Ja, drei. Hallo Auto. Ich rannte immer da durch. Ja! Oh, tschüss. Oh, verdammte Fixe. Never! So, nee, ey. Geht's da, geht's das? Geht's das, geht's das, geht's das? Ey, du dreckige Cheater, ey. Oh mein Gott, wo bist du, ey? Oh shit! Oh mein Gott, ich muss nachladen. So. Ah, du bist dort? Oh mein Gott, ey. Aber das will nicht mehr schiessen, hä? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Da hat das Auto muss weg. Du bist so ein dreckiger Sack, Mann. Jetzt schiesse ich dich ab, ey. Nein, das darfst du nicht, das ist hure. Oh! Oh nein, jetzt kommt da, das habe ich das letzte Mal. Wow! Wow, Mann. Ich muss so durch den huren scheiß Dings durch, Mann. Oh, ich hab's geschafft! What the fuck? What the fuck? Du bist so ein Arsch. Ist nicht der einzige. Hast du mehrere getötet, oder? Oh, fuck off. Du bist so ein Arsch. Ey, da ist jetzt hure, ey, das ist hure drei, jetzt kann ich auch noch. Nur weil ich es geschafft habe, du nicht. Ja, es hat mir 16 Japaner Punkte gegeben. So ein Wichser. Schau, so gesagt Gewinner aus. Ja, Fresse.